Dein Dad meinte, du sollst die Hälfte in Aktienfonds stecken bis zum Ende deiner Ausbildung, beziehungsweise 2 Jahre länger. Bist du 20k hast für eine eigene Wohnung? Also ich weiß nicht, wo genau ihr wohnt, aber du kriegst nirgendwo in Deutschland eine Wohnung für 20.000. Und wenn doch, dann ist es das allerletzte Pissloch. Oder lieber in der öffentlichen Toilette schlafen würdest als dort. Zwei Kilometer vor der Brandenburger Grenze. Oh. Er ist der letzte Berliner. Lustig. Sie haben mich dazu inspiriert, TQP zu werden. Ey. Oder TKP. I like that. TKP has a nice ring to it. Und vor 2 Wochen bei deinen Videos gestartet und habe wegen dir nach 16 Jahren wieder mit Flive angefangen. Tut mir leid, mein Fehler. Und heute 80 geworden. Oh, never mind. Yeah. Nice. Hatten wir das nicht in der Berufsschule? Bei uns ist Sport 3 Jahre lang ausgefallen, weil es keinen Sportlehrer gab. What up, what up, what up, what up, what up? Ist der Typ? Alter, nicht dein Ernst. Der Typ heißt einfach The Power Stomp. Ich glaube, das ist eine Anspielung auf den Piccolo-Livestream. Wie frech einfach. Er heißt einfach The Power Stomp. Junge, ist das toxic. Das ist the most toxic name, den ich jemals gesehen habe. Heilige Scheiße. Ist der Typ der AFK? Sind Sunstones nicht so linked? Sind sie, aber du kannst sie ja trotzdem verkaufen. Problematisch ist, dass die alle eine Sicherheit haben wollen. Ja, das ist klar, ne? Wenn du mit Randoms handelst, würde ich dem jetzt auch nicht unbedingt meine Blutsagas Crystal Eggs im Wert von 30 Milliarden einfach rübertauschen. Das ist klar. Das mag sein, ja. Ich meine, am besten läuft sowas natürlich immer gildenintern oder so. Oder halt mit Real-Life-Buddies oder sowas. Oder halt mit Streamern, die dich definitiv nicht scammen werden. Zwinker. Hey, was läuft? Verstehst schon. Ansonsten nur mit Sicherheit, schon klar. Also ich meine, ich für meinen Teil, sag ich wie es ist, ich würde niemals irgendjemandem meine Items traden. Never. Einfach so. Ohne Sicherheit. Nie im Leben. Egal wer es ist. Wouldn't do it. Also kann ich das durchaus verstehen, wenn man das nicht macht. Das verstehe ich auf jeden Fall. Vor allem je teurer das Item, desto verständlicher ist es. Ist ja klar. Du würdest es auch nicht machen. Na, schau. Dann sind wir uns ja einig. Aber mir kannst du vertrauen, Bro. Zwinker. Das ist schon cool, ne? Genauso cool wie dieses Level up, baby, let's go! Level up, baby, let's go. Das oder mehr Amplis? Ja, ganz ehrlich, mehr Amplis macht wahrscheinlich mehr Sinn, weil Blessings und Rest Rolls sind ja actually ziemlich teuer. Also Blessings kosten ja auch 100 F-Coin, genau wie eine Ampli kostet auch 100 F-Coin. Ich meine, gut, in der Kombination macht es natürlich am meisten Sinn, wenn man es so sieht, aber
Es ist wahrscheinlich in fast jedem Fall, also außer du bist Level 155 plus, ist es wahrscheinlich sinnvoller, dass du mehr XP bekommst, als dass du weniger XP verlierst. Weil du verlierst ja nur extrem selten XP. Und wenn du jetzt, keine Ahnung, schon 30% pro Stunde machst, lohnt sich wahrscheinlich die 100 F-Coin in der Ampli auf jeden Fall mehr. Also wenn du wählen müsstest. Und Rest Scroll kostet ja, glaube ich, sogar noch mehr als 100 F-Coin. Aber so oder so ist es auf jeden Fall stupid. Also vor allem das XP-Loss-System ist halt stupid, weil du als High-Level-Spieler genauso viel verlierst wie als Low-Level-Spieler. Und das ergibt halt einfach keinen Sinn. Punishment ist zu hart. Oder was es halt auch geben könnte, also das wäre halt schon auch cool, wenn es so einen Loser-Buff geben würde. Also gibt es ja. Wenn du stirbst und du verlierst die vollen XP, also du lässt eine XP-Box liegen, dann kriegst du ja mehr XP, bis du einen Teil davon wiederhergestellt hast oder bis du deine Box eingesammelt hast, je nachdem. Das gibt es ja. Aber was es halt auch geben sollte, ist irgendwie, wie bei mir vorhin zum Beispiel, ich bin gestorben, habe mich gerest und weil direkt 2 Argos auf meiner Leiche standen, bin ich halt dann direkt nochmal gestorben. Und da soll es halt irgendwas geben, wie halt entweder kurz nach dem Rest, so 1 Minute oder sowas, verlierst du gar keine XP, wenn du nochmal stirbst, eben genau für solche Situationen. Oder dass du halt irgendwie pro Tod dann eine halbe Stunde lang auch halbierte XP-Verlust hast oder so. Und wenn du dann nochmal stirbst, nochmal halbiert. Und also, dass du halt irgendwann dann keine XP mehr verlierst, wenn du stirbst, für eine gewisse Zeit oder so. Dass sich das halt irgendwie stackt. Also, dass du halt wirklich sagen kannst, wenn jetzt halt zum Beispiel Fehler im Spiel sind, oder sagen wir nicht unbedingt Fehler, deswegen ja auch Noob irgendwie Schutz, dass du einfach zu inkompetent bist. Aus welchem Grund auch immer, du bist in dem Moment einfach zu inkompetent und stirbst halt einfach 5-mal hintereinander oder so, dass du dafür halt dadurch die volle XP verlierst oder so. Dass da halt irgendein System eingeführt wird, wo man sagen kann, hier hast du jetzt einen kleinen Vorteil, weil du eh schon so oft gestorben bist. Also es ist ja eigentlich kein Vorteil, du hast ja eh die ganze XP schon verloren, du bist ja schon oft gestorben, du hast ja dein Punishment schon gehabt. Also solltest du ja da nicht noch mehr gepunished werden, wenn du dann nochmal stirbst, sozusagen. Also das meine ich halt irgendwie so. Keine Ahnung. Aber ist schon klar, wegen Blessings und so macht das natürlich wenig Sinn, weil wenn sie sowas einführen würden, würden die Leute ja erst recht weniger Blessings kaufen oder irgendwann gar keine Blessings mehr kaufen. Und dann, ja. Wobei sie natürlich Blessings auch einfach abschaffen könnten, aber naja. Und mit vollen Breasts, dass man einfach gar keine XP mehr verliert, aber wird nicht passieren.